Herzlich willkommen bei einer neuen Folge von AppKings. Heute mal mit einem neuen Review. Und zwar geht es heute um den Portable Active Bluetooth Music Player von der Firma DB Power. Ja, so wird es geliefert in einer normalen weißen Box. Und ja, gucken wir uns das Gerät doch einfach mal an. Das ist der Player in der Farbe Schwarz. Genau, so sieht er aus. Hier oben die einzelnen Knöpfe, darauf gehe ich aber gleich nochmal ein. Was wird mitgeliefert? Es wird eine Anleitung mitgeliefert. Eine Anleitung, wenn man es Anleitung nehmen kann, was ganz kleines, ein kleines Nutzerhandbuch. Natürlich auch in Deutsch. Und hier ist dann das Ladekabel mit bei zum Aufladen. So, wie gesagt, es ist ein Akku eingebaut. Das heißt, ihr könnt ihn überall mit hinnehmen. Akkulaufzeit ungefähr so zwischen 5 und 7 Stunden. Und ja, was ist jetzt eigentlich das Hauptmerkmal von diesem Music Player? Also ihr habt nicht nur die normale Funktion mit Bluetooth, sondern ihr habt eben noch viele andere Sachen mit bei. Zum Beispiel habt ihr die Möglichkeit mit FM, also dementsprechend könnt ihr damit Radio überall hören. Ihr habt gleich einen Wecker eingebaut, könnt euch wecken lassen, mit Musik zum Beispiel. Ihr habt eine Funktion, dass ihr solche Telefongespräche annehmen könnt, weil hier oben ist auch ein kleines Mikrofon eingebaut. Und jetzt eigentlich auch zu einer der größten Highlights. Ihr habt die Möglichkeit, einen USB-Stick anzuschließen mit eurer Musik, damit ihr den dementsprechend abspielen könnt. Und dazu auch noch eine kleine Micro-SD-Karte. Selbstverständlich könnt ihr auch alle anderen Sachen mit dem normalen 3,5 Klinkenkabel anschließen, sei es jetzt Fernsehen oder eben Notebooks, PCs, was auch immer. So, das ist auf jeden Fall schon mal eine sehr, sehr coole Sache. Und ich würde sagen, wir machen es einfach mal an. Hier kommt es auch gleich zu Sicht. BT steht dann nämlich für Bluetooth. Jetzt würde man das Gerät einfach suchen und wo sich damit verbinden. Ich kann hier mal kurz auf Radio gehen. Eine feine Sache, wenn man mal irgendwo schnell Radio hören will. Und ja, ich zeige euch am besten erstmal die Soundqualität. Aber jetzt erstmal zum größten Highlight. Wenn ihr euch fragt, wie teuer ist das Gerät? Das Gerät kostet ungefähr zwischen 25 und 30 Euro bei Amazon. Der Link nochmal in der Beschreibung. Und was ihr dafür geboten bekommt, ist echt Wahnsinn. Weil in dieser Preisklasse ein Gerät zu finden mit so viel Funktionen, so viel Anschlussmöglichkeiten, habe ich bis jetzt definitiv noch nicht gesehen. Und ja, jetzt zeige ich euch einfach noch mal die Musikqualität. So, wir haben das Gerät jetzt einfach mit Bluetooth verbunden und jetzt werden wir einfach mal die Soundqualität testen. Los geht's. Also man hört auf jeden Fall sehr, sehr säftige Bässe und vom Klang her auch vollkommen in Ordnung. Es ist definitiv die lauteste Einstellung gewesen. Man muss dazu sagen, es ist auch das normale Lautstärke vom Handy. Also ihr könnt euch immer noch Apps runterladen, die das dann noch mal ein bisschen lauter machen. Aber von der Soundqualität für diesen Preis wirklich überragend. Wir können ja noch mal ein anderes Lied dran machen zum Vergleich. Und ja. Gotta slow up, gotta shake this high. Gotta take a minute just to ease my mind. 'Cause if I don't go, then I get
drunk once, then I never think twice. But your temptation's making me stay another night, and my senses only lie to me, lie to me. I don't know how it feels so wild to me, right to me. I gotta check myself before I get what I want. Find out it's not what I thought it was. And you know why I gotta slow, I gotta shake this high. Gotta take a minute just to ease my mind. 'Cause if I don't walk, then I get caught out, and I'll be falling all the way down. In my head, shutting my eyes. Doesn't even matter if I'm wrong or right. 'Cause if I don't walk, I keep messing around, and I'll be falling all the way down. Tell myself I'm still strong. Don't look back. So, also ich muss wie gesagt echt sagen, bin echt überrascht. Klingt sehr, sehr gut. Und vielleicht auch noch mal was zu den Musikformaten, die ihr zum Beispiel mit dem USB oder mit der Speicherkarte abspielen könnt. Ihr habt die Möglichkeit, MP3-Dateien abzuspielen, WMA, WAV, PE und FLAC-Dateien. Und ja, die Bluetooth-Reichweite so angeblich 20 bis 25 Meter reichen. Gut, bezweifle ich, wenn natürlich dann irgendwelche ja, Fremdkörper im Weg sind, definitiv weniger. Aber gut, das reicht ja dann auch. Ihr habt natürlich auch noch eine eingebaute LED-Uhr. Seht das nochmal. Und ja, ich muss sagen, sehr, sehr cooles Gerät mit vielen Funktionen, guten Klang, für den Preis wirklich unschlagbar. Wie gesagt, von der Firma DB Power. Und ja, das war's von mir, von diesem Review. Ich hoffe, es hat euch gefallen und wir sehen uns beim nächsten Video. Ciao!